Jo, geht's euch gut? Für Leute, die mich nicht kennen, mein Sohn ist hier. Auf jeden Fall, ihr kennt meinen Sohn, ja? So, David ist hier in der Church und ich bin ein Papa von 5 Kindern. Und ja, wir freuen uns immer wieder Family Time zu haben. Und ein Thema, die uns bewegt hat dieses Jahr, ist das Nähe zu Gott zu entdecken, zu erfahren. Und wenn man lange mit Jesus und mit Gott unterwegs ist, dann man hat schon einige Routine, die man schon kennt, oder? So, man weiß genau, man liest die Bibel, man betet, man geht in der Kirche. So man hat irgendwie eine Kleingruppe und es läuft. Und deswegen, ich habe mich wirklich diese Frage gestellt, was gibt's denn noch? Was gibt's denn noch? Wie soll mein Leben anders sein, um eine Nähe zu Gott zu haben, die ich noch nicht habe? So, und ich nehme euch einfach auf diese Reise. Ja? Ich bin immer noch in dieser Entdeckungsphase. Okay? Ist nicht so, dass ich sage, ja, alles klappt. Aber das war meine Frage von Anfang an und es ist immer noch meine Frage. Und das beschäftigt uns als Kirche auch. Wie entdecken wir so eine Nähe zu Gott, die nicht abhängig ist nur von einer Leistung oder ich habe etwas abgehakt, ich bin jetzt da, ich habe meinen Dienst. Sondern wenn etwas intim ist, dann das Herz schlägt. Das Herz schlägt anders. Auch eine Verantwortung hat ein ganz anderes Gefühl. Auch wenn das Kind schreit, da ist immer noch ein anderes Gefühl. Wenn man früh aufstehen muss, um das Kind etwas zu essen, da ist immer noch ein anderes Gefühl, weil man hat irgendwie ein ganz anderes Herz, so eine Aufgabe, so eine Intimität, die man mit jemandem hat. Fühlt ihr mich, ja? Und ich denke, da will ich hin. Da will ich hin. Und ich habe einen Hunger, Neues zu entdecken. Und ich will mit euch sagen, ich will nicht jetzt ein Predigt halten, wo ihr denkt, hey, jetzt ich hake das ab. Und dann ist so, ich will mit euch auf diese Reise gehen, noch tiefer eine Intimität zu Gott zu entdecken. Die Bibel sagt, schmecket und sieht, dass er gut ist. So ist es wie, man geht und man isst und man denkt, hey, dieses Restaurant will ich noch mal hin. Ja, das Essen schmeckt. Es ist nicht, weil ich so viel Geld ausgegeben habe. Es ist nicht, weil die Kinder gut waren. Da war etwas Besonderes und ich will noch mal hin. Ich will in der Nähe von Gott sein. Was bringt es in uns? Was gibt es uns? Wieso? Eigentlich, Freunde, wenn ich ehrlich bin, ist es einfach, eine Entscheidung zu treffen, in eine Kirche zu kommen und nach Hause zu gehen, als in der Nähe von Gott zu sein. Es ist einfach zu sagen, hey, ich habe jetzt meine Bibelvers, die ich heute lese und ich habe das aufgeschlagen und ich habe das gelesen. Halleluja, Amen, ich gehe jetzt zur Arbeit. Versteht ihr? Also die Routine sind einfacher abzuhaken als Intimität, wie etwas, die unser Herz bewegt. Und deswegen, Freunde, ich habe erstmal diese Predigt vorbereitet für uns, für mich. Und das steht, High Five, Gott ist nah. High Five, Gott ist nah. Und ich habe nur 30 Minuten, okay, nur 30 Minuten. Aber ich nehme euch hinein in meinen Gedanken. Und ja, so erstmal der Gedanken einfach von High Five ist enorm. So ich bin auch Trainer unterwegs und jedes Mal, wenn ich unterrichte, ist egal, ob du jemanden kennst oder nicht kennst, ich fordere jeder Person in den Raum, die mit mir Sport machen, High Five jemand neben dir und sag diese Person, es ist schön, dass du da bist. Und jetzt können wir das machen. Aha. High Five, High Five, High Five, High Five, High Five. Bro, wir haben uns nicht begrüßt. High Five. Genau. Man merkt, nur der High Five, da ist irgendwie ein gewisser Touch, ja. Da ist eine gewisse Berührung, da ist ein gewisser, hey, man schaut irgendwie in die Augen von jemand anders. Da ist eine Wärme. Einige von euch haben sofort gelacht. Hey, wow, ja. Etwas geschieht nur von einem High Five und manchmal wir kennen die Person noch nicht mal. Wie viel mehr, wenn Gott nah ist und er kommt nicht nur mit einem High Five,
sondern er bleibt so nah. Und ich habe Erwartungen, Freunde. Und das erste Erwartung ist, wenn seine Nähe kommt, wenn er da ist, in seiner Nähe, wir werden eine wahre Identität entdecken. So, ich weiß, wir wissen, wer wir sind, ja. Wir wissen, was Gott getan hat, ja. Aber manchmal, ich denke, da ist eine Tiefe, die wir noch nicht entdeckt haben. Weil in dieser Tiefe, das ist der Punkt, wo jemand eine Lüge ausspricht über uns und wir sagen, ist egal. Also es kratzt nicht an unser Herz, weil wir wissen, wer wir sind. Das ist der Punkt, wo Dinge nicht laufen, wie du das willst. Und du gehst immer noch weiter, weil du weißt genau, was in dir hinein investiert worden ist. In Römer 8, da steht, denn der Geist Gottes, den ihr empfangen habt. So, das heißt, Paulus, der das beschrieben hat schon den Gedanken gehabt, jeder Person, der ihm gerade zugehört hat einen Geist Gottes empfangen. Und er sagte, dieser Geist führt euch nicht neu in eine Sklaverei hinein, die wieder so eine Angst in euch hervorbringt. So, das heißt, er schrieb so zu gewissen Leuten, die ihm zuhören wollten, und er sagte, Leute, ihr habt schon etwas bekommen, garantiert. Aber ich will das nur definieren. Dieser Geist, den ihr bekommen habt, wird euch nicht wieder in eine Angst hineinbegleiten. Er wird euch vielmehr zu Gottes Sohnen und Tochtern machen. So, ich mag dieses Wort, der Geist Gottes macht etwas in uns. Das steht nicht, Victor, tu alles, um ein Sohn Gottes zu sein, oder? Sondern er macht das. So, der Begriff da drin ist ein rechtliches Begriff. Es ist wie, du wirst adoptiert und du bist so. Ich meine, jemand hat einen Vertrag unterschrieben und du gehörst ihm als Sohn und Tochter. Jesus hat diesen Vertrag mit seinem eigenen Leben unterschrieben und sagte, hey, der Moment, wo du an mich glaubst, das ist dein Recht, mein Sohn und Tochter zu sein. Ja, jemand ist einverstanden. Und es geht hier weiter. Er sagt, jetzt können wir zu Gott kommen und zu ihm sagen, aber lieber Vater. Der Resultat von einer Identität ist, wie wir sprechen. Achte auf, wie Christen reden über ihr Papa im Himmel und dann wissen wir, ob wir unsere Identität kennen. Und hier steht nicht, wir werden zu ihm sagen Gott, sondern aber Papa, Vater. Und es zeigt wieder eine Nähe. Aber bevor du überhaupt etwas sagen kannst, es sagt er hier, jetzt können wir zu Gott kommen. Es ist wie, da ist ein Recht, die er uns gegeben hat, in Orten hineinzukommen, wo er ist, die keine andere Person das hat. Das heißt eigentlich, wenn du dich nicht fühlst als ein Sohn, als eine Tochter, du bist da, aber du bist nicht wirklich da. Denkt ihr mit mir, ja? So, das heißt, da ist ein Recht, die er uns gibt, zu Gott zu kommen. Vers 16. Gottes Geist gibt uns eine innerliche Gewissheit, dass wir Gottes Kinder sind. Er gibt uns eine innerliche Gewissheit. Der Nähe zu Gott gibt uns eine innerliche Gewissheit. Ich bin nicht nur ein von den Millionen von Menschen auf dieser Erde, sondern ich bin ein Sohn, ich bin eine Tochter Gottes und ich bin ein Kind. Ihr merkt auch in dieser Bibelstelle, da ist Sohn, Tochter und das sind Kinder. Zwei unterschiedliche Begriffe, auch in Griechische. Und es sind alles, was Gott in unser Leben zuspricht. Zweiter Gedanken, und das begeistert mich, das ist der zweite Gedanken, als jemand, der viel mit der Körper so Gedanken mag, wie kann der Körper verwandelt werden. So, ich freue mich, wenn Gott mein Herz verwandelt, Freunde. Also, weil ihr kennt mein Herz nicht, ihr hört nur mein Predigt. Ja, aber manchmal, da ist nicht was Gutes da drin. Weißt du, so, ich denke Sachen, die ich nicht denken soll und ich fühle Sachen, die ich nicht fühlen soll. Und manchmal ich denke, hey, wo kommt diese blöde Gedanken her? Und es ist manchmal da.
Und Gott sei Dank, keiner kann das sehen und keiner kann das lesen. Aber ich weiß, dass solche Gedanken hindern meine Zukunft. Die beeinflussen, wie ich handle. Die beeinflussen, wie ich mein Leben genieße mit Gott. Das beeinflusst mein Sein. Und deswegen, ich sage Gott, ich will deine Nähe haben, dass du mich von innen nach außen veränderst. Die Dinge, die keiner sieht. Die komischen Denken, die keiner sieht. Die komischen Gefühle, die keiner sieht. Genau das kennst du. Gott, wenn du in meiner Nähe bist, dann ich will gerne, dass du das verwandelst von innen nach außen. Eine Bibelstelle, die mich bewegt, ist in 2. Korinther 3 und Vers 18. Von uns alle wurden der Schleier weggenommen, sodass wir die Herrlichkeit des Herrn wie in einem Spiegel sehen können. Alle von uns wurde ein Schleier weggenommen, sodass wir jemanden sehen können, wie in einem Spiegel. Und was sehen wir? Eine Herrlichkeit. Es ist wie damals im Alten Testament, diese Herrlichkeit war wie eine Wolke, wie, keiner geht dahin, da ist Gott selbst. Aber ist eigentlich von das Wort her ist wie ein Gewicht Gottes. Und der Geist des Herrn wirkt in uns, sodass wir ihm immer ähnlicher werden und immer stärker diese Herrlichkeit widerspiegeln können. Freunde, das ist mein Gebet, wenn ich an der Nähe zu Gott denke. Mein High Five ist, High Five Gott, ich will gerne, dass ich verändert werden, verwandelt werden von innen nach außen. Öffne meine Augen, diese Herrlichkeit zu sehen. Öffne meine Augen, diese Herrlichkeit zu sehen und nicht nur das zu sehen, sondern das zu widerspiegeln. Liest ihr das mit mir? Ja, so ist es nicht nur, mir geht's gut, ich habe die Herrlichkeit gesehen. Oh, Gott ist groß. Nein. Ich erwarte, dass ich gehe zum Arbeit und ich widerspiegele diese Herrlichkeit Gottes. Was ich tue das aus der Herrlichkeit Gottes. Wie ich als Papa unterwegs bin und meine Entscheidungen und wie ich mit meinen Kindern umgehe. Gott, ich will diese Herrlichkeit widerspiegeln. Nicht nur der Do's und Don'ts und das darfst du nicht und das darfst du. Nein. Die sollen Gott sehen in mir. Die sollen einen Spiegel sehen, die ich einfach durch meinen Vater reflektieren kann. So bei uns zu Hause, also ich habe 4 Jungs, ja, und 2 wohnen bei mir zu Hause. Und ein Junge, er mag sehr gute Parfüms. So Düfte ist sein Ding. Okay, er ist 19 und jetzt er darf seine eigenen Düfte und so kaufen und so. Und seitdem, ich kaufe keine Düfte mehr. Ich kaufe keine Parfüms mehr. Wieso? Ich klaue einfach das von ihm. Ja, so. Ich gehe manchmal in sein Zimmer, während er schläft und dann ich mag das wirklich. Und manchmal, er tut so, dass er schläft, aber er ist noch nicht im Bett oder er hat seine Augen geschlossen. Und dann, manchmal tagsüber, er sagt, Papa, du warst in meinem Zimmer. Ich sage, ja. Und du hast 12 Mal auf mein... Ja. Er hat alles gesehen, ne? So. Aber wieso ich euch das sage, ist manchmal, ich spüre das und ich gehe weg, ich verlasse das Haus, ich bin irgendwo in der Church und dann kommt er umarmt mich und er sagt, warst du in meinem Zimmer? Okay, weil er weiß genau, was für ein Duft er da hat. Und ich habe ein bisschen rangespürt, nicht 12 Mal, aber ein bisschen, ja. Und ich habe das getragen, ich habe das so in mir drin getragen, bis in der Kirche hinein. Er kam an mein Leben herum und er wusste schon, Papa, du warst irgendwo in meinem Zimmer. Kann das sein, dass wie wir riechen, dass Leute das sehen können, dass wir in ein Zimmer Gottes waren? Dass diese Herrlichkeit so einen Duft hat. Dass Leute sehen uns, wie wir sind und wie wir handeln und wie wir denken. Und die denken, warst du irgendwo?
Wieso bist du so liebevoll und so? Eigentlich, du musst sauer sein. Was? Dritter Gedanke. In seiner Nähe entsteht ein geistlicher Antrieb. Freunde, ein Antrieb ist, was wir manchmal menschlich von Disziplin steuern können. Davon rede ich nicht. Ich weiß, so in Deutschland, wir können sagen, wir machen das, ja, und ist in unserer Kalender und wir sind diszipliniert und wir machen unser Sport und wir essen richtig, ja. So, alles super. Aber da ist ein geistlicher Antrieb, den wir brauchen. Weil der geistliche Antrieb treibt uns, gewisse geistliche Sachen zu machen. Manchmal, wir sind begabt, aber wir haben keinen Bock, für jemanden zu beten, weil diese Person eigentlich unser Gebet braucht. Kein Antrieb. Und weißt du, was wir sagen? Wir sind nicht so begabt. Jemand anders, sie soll das machen. Aber es ist nicht so, dass Gott uns nicht begabt hat. Es ist nicht so, dass wir nicht voll mit dem Heiligen Geist sind. Manchmal, wir haben nicht das Wollen und das Verbringen, das zu nutzen, was Gott uns gegeben hat. Wenn das zu geistlichen Sachen kommt, Freunde, wir sind alle unsicher. Wie kommt das an? Das wird peinlich. Das wird peinlich, wenn ich das sage und wenn das nicht trifft. Und wir denken, wir analysieren das geistliche Niveau. Und wir merken, wir versuchen, das geistliche Niveau mit unserem Verstand zu verstehen, bevor wir handeln. Freunde, ich brauche einen geistlichen Antrieb. Weil es ist nicht so, dass der Kirche nicht begabt ist. Es ist so, dass die begabten Leute Angst haben, Menschen zu dienen in der Kirche, weil sie den geistlichen Antrieb nicht haben. Und ich glaube, wenn wir in diese Nähe kommen, dann, Freunde, es geht nicht nur um Gott, bewahre meine Komfortzone. Es geht darum, Gott, zieh mich aus meiner Komfortzone heraus, um das zu tun, wofür ich berufen bin. Ja, ich werde mich schämen. Ja, es geht gegen mein Ego. Ja, ich weiß nicht, wie das ablaufen werde. Und dennoch, ich bin da in deiner Hand. Gebrauche du mich. Ein innerlicher Antrieb. Philipper 2, da steht, er schenkt uns den Willen und die Kraft, ihn auch das auszuführen, wie es ihm gefällt. So in Philipper 2, 12, ne, das steht erstmal, dass wir unsere eigene Rettung bewirken sollen, mit Furcht und Zittern. Und dann sagt der Paulus, ja, es ist nicht nur du, der das jetzt bewirken soll, sondern der Geist Gottes in der Nähe. Er bewirkt beides in uns. Er bewirkt das Wollen und das Verbringen. Er gibt uns die Kraft, um das auch durchzuführen. Freunde, wie oft war ich manchmal unterwegs und ich wusste genau, das wäre gut, das zu machen. Man spürt einen kleinen Gedanken von Gott, das wäre gut, ihn anzusprechen. Das wäre nicht schlecht, das und das zu machen. Und sofort, was kommt danach? Ausreden. Ich habe keine Zeit, ich habe kein Geld, ich habe das nicht. Die Ausreden werden lauter als diese Stimme Gottes. Kennt ihr das? Ihr seid so heilig. So, ich merke das jede Woche. Und manchmal abends, ich denke, eigentlich, ich sollte das machen. Ja, eigentlich. Möge Gott mir so einen Antrieb geben. Und dieser Antrieb soll stärker sein als meine Menschenfurcht. Dieser Antrieb soll stärker sein als mein eigener Ich. Ich kann versagen. Ist peinlich, wenn ich das nicht schaffe. Eine Sache, die mich auch beschäftigt, ist, wie werden Menschen der Liebe Gottes erfahren und sehen, die in meinem Leben herum sind. Und das beschäftigt mich, wenn ich an die Nähe Gottes denke. Und ich habe hier in Gedanken 4 gesagt, er wird uns eine Kühnheit geben, in Zeugendienst, als Zeugnis auszusprechen, als Dinge in der Welt hineinzusprechen. In Apostelgeschichte 1 und Vers 8. Aber ihr werdet den Heiligen Geist empfangen und durch seine Kraft meine Zeugen sein. Durch was? Seine Kraft. Meine Zeugen sein. In Jerusalem und ganz Judäa, in Samaria und überall auf der Erde. Ich bin froh, dass ich nicht der Zeugen Gottes sein kann, nur weil ich etwas gesehen habe, sondern weil er mir eine Kraft gibt. Wenn das nur ein Sehen ist, dann
wir sind unterschiedlich. Wir haben alle unterschiedliche Sachen gesehen und erlebt. Aber hier, das steht, ihr werdet eine Kraft bekommen. Der Nähe Gottes bringt eine gewisse Kraft in uns. Und diese Kraft erzeugt etwas in uns, die kühn ist, von unserer Story zu erzählen. Letztens, ich habe unsere Gemeinde hineingenommen in diese Gedanken von einem Blinder, der geheilt worden ist. Und die Leute haben gesagt, hey, du warst als Kind schon blind. Und wie kam denn das, dass du geheilt wurdest? Und er sagte, hey, da war ein Mann, der vorbeikam. Er hat so ein Brei gemacht. Er hat diese Brei auf meinen Augen gepackt. Er hat gesagt, geh mal deine Augen waschen. Und ich habe das gemacht. Und siehe, guck, ich kann sehen. Und die haben gesagt, nee. Die haben ihn dann weiter zu den Pharisäern gebracht. Und die Pharisäer haben ihm nochmal die Frage gestellt. Er sagte, hey Leute, ich habe euch das gesagt. Die Pharisäer haben gesagt, nee, wir müssen nochmal fragen. Ja, so ist es in der Bibel. Das ist eine interessante Geschichte. Und die haben ihn nochmal gefragt und nochmal gefragt. Und irgendwann, ich sagte, er hatte einfach die Nase voll. Er sagte, Leute, ich habe euch das gesagt. Alles, was ich sagen kann, ist, jemand hat ein Brei gemacht. Das ist Jesus. Und er hat meine Augen geheilt. Und die haben gesagt, aber du weißt ja, er ist ein Sünder, oder? Und dann hat er einen Satz rausgehauen. Er sagte, ich weiß nicht, ob er ein Sünder ist. Aber eins weiß ich war blind und jetzt kann ich sehen. Und ich denke, das soll mein Zeugnis sein. Ich kann nicht alle Fragen beantworten. Aber eins weiß ich war verloren. Und Gott hat mich gerettet. Du kannst mit mir vielleicht diskutieren über das und dieses Thema und wann ist der Druck und ich kann nicht alles sagen. Aber eins weiß ich, hey, ich war fast am Sterben mit Asthma und Bronchitis und Gott hat mein Leben geheilt. Eins kann ich sagen, hey, ich war so aggressiv und Leute geschlagen und jetzt kann ich Leute umarmen. Das ist meine Story. Und das ist das Zeugnis. Und Freunde, manchmal, wir brauchen nicht das theologische Auslegung. Manchmal, du brauchst nur deine Geschichte zu erzählen. Der 5. Gedanke ist, seine Nähe bringt uns eine tiefe Frieden mitten im Sturm. Ich glaube nicht, dass der Welt so eine heilige Welt sofort sein werde, Freunde. Wir kennen die Nachrichten und was da abgeht und es wird turbulenter und turbulenter. Und dennoch, ich glaube, mitten in jeder Sturm, mitten in jeder Turbulenz, da ist eine Frieden, die Gott geben kann, die nicht abhängig ist von was an uns herum geschieht, sondern abhängig ist von wie nah er ist in meinem Leben. Ich sehe, das sind manchmal einige Kinder hier, ja. Und wenn die Babys einfach von ihrer Mama ein bisschen weggenommen werden, die denken, hey, wo ist Mama? Die schauen auf Mama, die schauen auf Papa, ich muss dahin. Wieso? Das ist der Ort der Sicherheit. Die Mama muss sogar gar nicht sagen. Es ist nur, dass sie wissen, meine Mama, mein Papa ist da. Da können 100 Leute an das Kind herum sein, Mama und Papa sind da. Die Nähe reicht voll aus. Wenn ich dieses Bild vor Augen habe, Freunde, dann ich denke, der Welt kann so turbulent sein. Aber mein Papa ist so nah. So nah. Und nicht nur, dass ich das hier weiß. Weißt du so? Nicht, dass ich noch hier das weiß, sondern ein Heart Connection ist schon da. Wie ein Kind, wie ein Baby, der dieses Heart Connection zu den Eltern hat. Da ist nicht so eine Diskussion. Da ist nicht so, soll ich dahin oder soll ich nicht? Es ist klar, selbstverständlich, meine Mama tut das. Es ist selbstverständlich, mein Papa ist am Start. Es ist selbstverständlich, keiner kann mich schlagen, wieso mein Papa da ist. So eine innerliche Gewissheit, dass wir Kinder unser Vater sind. Von das ist, was ich so erwarte. Und deswegen, ich sage, das sind mein High Five. Ich weiß nicht, was dein High Five sind. Oder High 2 oder High 3 oder High 4. Aber ich will euch einfach eine Zeit geben, kurz mal zu reflektieren, während ich einfach durch diese Punkte gehe. Und vielleicht hast du ganz andere Erwartungen. Wenn du sagst, Gott soll nachkommen, was sind Sachen, wo du sagen würdest, das erwarte ich, das soll in meinem Leben geschehen? Der erste Gedanke. In seiner Nähe entdecke ich meine wahre Identität. In seiner Nähe geschieht
Eine Verwandlung von innen nach außen. In seiner Nähe entsteht geistlicher Antrieb. In seiner Nähe wächst Kühnheit im Zeugnis. In seiner Nähe finde ich tieferen Frieden mitten im Sturm. Ich will gerne mit uns beten. Jesus, du weißt, dass wir alle in unterschiedlichen Orten stehen. Einige sehr close mit dir, einige vielleicht kennen dich gar nicht und die sind noch diese Entdeckung, wer du wirklich bist. Einige sind so close und die wissen genau, was du tust und was du bewegst. Und dennoch, Herr, ich stehe zusammen mit meinen Brüdern, mit meinen Schwestern hier und wir beten, Jesus, dass du noch nachkommst als je zuvor dieses Jahr. Auch wenn wir an der 7x7 denken, Herr, dann ist es Zeit, wo wir nicht nur einen Raum befüllen wollen, sondern den Raum unseres Herzens befüllen wollen, mit wer du bist. Herr, ich bete für einige hier, Herr, dass wir nicht die Probleme von dieser Welt widerspiegeln, sondern deine Herrlichkeit widerspiegeln können. Herr, nicht die Bitterkeit und der Unvergebenheit verspiegeln, sondern deine Herrlichkeit, deine Vergebung, deine Liebe widerspiegeln können. Ich bete, Jesus, dass der Duft deiner Herrlichkeit wird noch stärker auf unser Herz, auf unser Leben, in unserer Familie, bei unserer Arbeit. Herr, du kennst unsere Ängste, wenn du mit uns manchmal redest, du siehst unsere Menschenfurcht und Dinge, die uns manchmal aufhält. Oh Gott, wie wäre es, Herr, wenn du so nahe kommst, dass wir so eine Sicherheit in dir bekommen. Herr, wie wäre es so, was du so close kommst, Herr, dass wir nicht so die Angst haben von Dingen von dieser Welt, von der Unsicherheit von dieser Welt, sondern dass wir wissen, dass unser Papa da ist. Dass wir nicht erst mal denken müssen, ob du da bist. Dass wir nicht erst mal so denken müssen, wir müssen zu Gott kommen, sondern dass wir wissen, dass du schon da bist. Deine Nähe verlässt uns nicht. Deine Umarmung verlässt uns nicht. Deine Versprechen verlässt uns nicht. Deine Verheißungen verlässt uns nicht. Freunde, wir bleiben gerade noch im Gebet und lass Gott dein Herz erwärmen mit einer Hunger, dich zu bewegen, in seine Nähe zu kommen. Einige von uns, Gott bewegt uns, raus aus Komfortzonen herauszukommen. Einige wissen genau, hey, Leute riechen mir Trauer und Schmerz in meinem Leben, weil das ist meine Story. Hey, lass Gott so nachkommen, um deine Story zu verändern. Gott kann deine Geschichte verändern. Für einige von euch, ihr wisst genau, wie Menschen euch verletzt haben und das hat euer Vertrauen zu Menschen irgendwie zurückgehalten, immer skeptisch Menschen gegenüber und das denkt ihr sogar in der Kirche skeptisch gegen Menschen gegenüber. Und deswegen, ihr zieht euch zurück sogar von der Nähe von Menschen. Manchmal Gott will solche Menschen so nah bringen, dass du ihn sehen kannst. Und ich bete, dass Gott dich in dein Herz eine Freiheit gibt,
dass du neu atmen kannst. Der Schmerz von deiner Vergangenheit soll deine Zukunft nicht prägen und ändern. Sondern möge Gott dir eine neue Geschichte mit dir schreiben. Vielleicht bist du online, du hörst diese Botschaft. Mein Herz für dich ist, dass der Nähe Gottes nicht in einem Gebäude für dich zu sehen ist, sondern der Nähe Gottes ist in deinem Herz zu sehen. Dass der Raum, den wir für ihn schaffen werden, nicht ein Raum ist in einem Gebäude, sondern der Gebäude unseres Herzens, wo er reinkommt, wo er dich verändert, von innen nach außen. Charaktereigenschaften werden verändert. Die Liebe zu Gott selbst wird verändert. Die Liebe zu Menschen wird verändert. Hey, lass uns in der Gegenwart Gottes hier bleiben und einfach genießen, was Gott gerade tut, gerade in dein Herz. Lass deine Kraft auf uns ruhen. Lass deine Kraft und dein Geist, einen Frieden in unser Herz hineinlegen. Danke, Herr. Amen. Amen, Amen, Amen. Freunde, ich habe eine Frage mitgebracht, die ihr nach Hause nehmen könnte. Weil ich mag das gerne, wenn, so wir verlassen so einen Ort, aber ich will gerne, dass das Wort Gottes mich manchmal weiterhin beschäftigt. Und deswegen habe ich eine Frage mitgebracht. Ich weiß nicht, ob Ulf das auch hat, geschrieben hat. Hat er nicht? Hat er nicht? Hast du das, Benny? Ja, genau. Was werde sich in deinem Alltag sichtbar ändern, wenn du morgen aufwachst und du merkst, ups, Gott ist wirklich hier. Gott ist wirklich hier. Wie wirst du deinen Tag morgen starten? Nimm das mit, fotografiere das, wenn du kannst. Diese Frage hilft mir, Entscheidungen zu treffen, bevor ich mit meiner Arbeit beginne. Das hilft mir, meine Gedanken zu ordnen, wenn ich manchmal aufstehe mit komischen Gedanken. Gott, du bist hier. Das hilft mir, wenn ich negativ drauf bin manchmal. Ne? Und ich denke, Moment, wer ist hier neben mir? Wer ist in mir? Gott selbst. Das gebe ich euch einfach mit. Und ich bete, dass diese Zeit, wo wir als Church unterwegs sind, ich sage, wir, weil mein Herz schlägt für Doc 1, das ist 7 mal 7 mal 7, dass wir in eine Tiefe eintauchen, wie Jesu vor. Und dass wir eine Höhe und Tiefe und der Breite von Gott kennenlernen werden. Dass wir sagen werden, komm und siehe, Gott handelt, Gott arbeitet, das ist meine Story. Okay, da wird eine Zeit sein hier gerade für Gebet und richtig. Und während das Gebet so läuft, da werden noch hier auch Musik spielen. Wenn du hier mit Gott reden willst, dann tue das. Und sonst der Gebetsteam ist am Start und wir werden gerne Leute aussegnen. Be blessed.